Cleo wich zurück, bis ihr Rücken gegen einen Turm aus Gewichten stieß. »Ich wollte nur trainieren. Ich stehe wieder.« Ares lachte leise, dunkel. Er stützte die Hände links und rechts neben ihrem Kopf ab und sperrte sie ein. Er war riesig, seine Präsenz erdrückend. Er roch nach Moschus und Gefahr. »Niemand verlässt mein Haus, ohne zu bezahlen«, raunte er. »Du wolltest Schmerzen spüren. Du wolltest schwitzen. Fein.« Er packte ihr Kinn, zwang sie, ihn anzusehen. »Es ist 22 Uhr. Wenn du bis Mitternacht mein Training überlebst, ohne aufzugeben, erlässe ich dir die Strafe. Wenn du brichst, gehörst du mir. Für das ganze nächste Jahr.«